Meine Damen, ich danke Ihnen allen für die Arbeit, die Sie geleistet haben, in Treue. Was wäre das Leben ohne die Treue der Frau? Ich schweige vom Tod in meinem Dienst an Deutschland, das mit mir untergeht. Verdientermaßen, wie ich sagen muss. Verrat und Feigheit überall und an allen Fronten. Den Triumph des Unterherrn. Menschen, der seine Herrschaft antritt, der Unterherr. Mensch hat sich als der Stärkere erwiesen, der Mensch. Mag zugrunde gehen, ich bin, Sie wissen es, der Über. Mensch, ich habe das Meinige getan, die Mensch. Heiz auszurotten. Die den Planeten überschwemmen. Nach mir werden andere kommen und meine Arbeit fortsetzen. Ich werde diese Welt verlassen, weil sie für mich zu klein geworden ist. Zusammen mit Fräulein Eva Braun, die ich heute geheiratet habe. Hier. Das ist der standesamtliche Beleg. Unterzeichnet von ja. Herrn Richard Wagner, bitte prüfen Sie die Unterschrift, damit Himmel und Hölle uns nicht trennen kann. Denn Ihre Hände sind rein. Und meine Hände sind blutig, wenn die, wie die Hände aller großen Männer der Geschichte blutig sind. Alexander, Cäsar, Friedrich der Große, Napoleon, Stalin. In den Dimensionen der Geschichte ist das Blut ein besserer Treibstoff als Benzin. Es führt in die Ewigkeit. Und Treue ist das Mark der Ehre. Ich gehe zurück zu den Toten, die mich geboren haben. Jesus Christus war ein Menschensohn. Ich bin der Sohn der Toten. Ich habe meinen Astrologen erschießen lassen. Herrn Friedrich Nietzsche, damit er mir vorangeht in das Reich des Todes. Das die einzige Wirklichkeit ist und dessen Statthalter auf Erden ich gewesen bin.
Die Enkel werden mich verstehen. Leben wird mein Programm. Gegen das verlogene Geschwätz der Pfaffen liebet eure Feinde. Das ehrliche Gebot meines deutschen Katechismus vernichtet sie, wo ihr sie trefft. Gegen die Lebenslüge des Kommunismus keiner oder alle. Die einfache und volkstümliche Wahrheit. Für alle reicht es nicht! Ich habe Europa zu meinem Scheiterhaufen erwählt. Seine Flamme wird mich von meinen staatsmännischen Pflichten entbinden. Ich sterbe als Privatmann. Aber der Rauch der brennenden Städte wird meinen Ruhm um die Erde tragen. Und die Asche der Krematorien wird den Himmel verdunkeln. Als mein Denkmal, das der Wind zu den Sternen trägt, nach mir. Denn ewig lebt der Totentatenruhm. Wie schon die Edda sagt, das heilige Buch, die Bibel des Nordens.